Meditation, Selbstliebe, Selbstwert. Großartig bist du, wunderbare Seele hier auf Mutter Erde. Während dieser Meditation fließen hochschwingende, kraftvolle Energien in dich und du kannst sie spüren und fühlen. Du bist hier auf Mutter Erde, um dich zu erkennen, dein Bewusstsein zu erweitern, dich zu entfalten. Dein wahres Selbst zu erkennen, deiner Seelenaufgabe zu folgen, deinen Seelenplan zu erfüllen. Alles, was du bisher erlebt hast und was du noch erleben wirst, hast du dir vorgenommen. Es war dein Wille, hier auf Mutter Erde zu inkarnieren und dich hier zu erfahren, die Schleier des Vergessens zu lüften und zu erleuchten. Zu erwachen. Und nicht umsonst, geliebte Seele, hörst du jetzt diese Meditation, während auch Energien in dich fließen, die deine Schwingung erhöhen. Im Geiste kannst du natürlich gerne mitsprechen oder laut für dich und immer wieder diese Meditation dir anhören. Wir gehen jetzt als erst einmal gemeinsam in deinen Herzraum. Hier ist deine stärkste Kraft und hier fließt auch die bedingungslose Liebe zu dir selbst und zu allem, was ist. Lenke deine Aufmerksamkeit auf dein Herzchakra. Geh ganz tief hinein in dich. Es ist so wichtig, dich selbst jetzt zu spüren, zu fühlen und bei dir anzukommen, in dir und in diesem Moment. Du bist jetzt ganz mit deiner Aufmerksamkeit in deinem Herzzentrum, entdeckst hier dein wunderbares Licht. Das beginnt jetzt zu strömen in alle Richtungen. Öffne deine Herztüren, sieh vor deinem geistigen Auge, wie du aufmachst, so wie du deine Wohnung, die Türen und Fenster öffnest und durchfließen lässt, Licht, Energie, Luft. Öffne dein Herz, die Absicht genügt. Es öffnet sich jetzt dein Herz für dich und für alles, was ist. Du fühlst und spürst dich so richtig. Fühle und spüre dich. Atme. Spüre die Erde unter dir. Du bist fest verbunden mit Mutter Erde. Spüre deine Füße. Lobe dich selbst. Schenk dir ein Lächeln. Berühre dich auch selbst. Spüre und berühre dich wieder gerne. Du bist ganz in dir. Im Moment. Spürst und fühlst dich und sagst jetzt zu dir selbst: Ich bin großartig, ich bin einzigartig, ich bin wunderbar, ich habe es verdient, geliebt zu werden, ich habe es verdient, in der Fülle zu leben, Fülle fließt jetzt in mich. Ich liebe mich. Ich liebe meinen Körper. Ich bin großartig. Ich bin einzigartig. Ich bin gewünscht, so wie ich bin. Ich bin wunderschön. Ich strahle wie die Sonne. Und dieses Strahlen spüre ich jetzt, sehe ich jetzt vor meinem geistigen Auge. Ich beginne zu leuchten, ja, ich beginne jetzt zu erleuchten. Ich erwache, ich beginne jetzt zu erwachen. Ich bin erleuchtet, ich bin erwacht, ich bin einzigartig, ich bin großartig. Die Fülle fließt jetzt in mich. Jede Zelle meines Seins fühlt sich jetzt auf mit Licht. Jede Zelle beginnt jetzt zu funkeln
und zu strahlen, genau in diesem Moment. Ich strahle aus meinem Inneren heraus und ich kann es fühlen, ich kann es spüren, jetzt. Ich liebe mich, ich bin gut so, wie ich bin. Ich strahle, ich leuchte. Ich bin wertvoll. Goldenes Licht fließt jetzt in dich. Du erscheinst im goldenen Licht, du erkennst deinen Wert jetzt. Ich bin wertvoll. Ich darf sein, so wie ich bin. Ich darf wütend sein, ich darf mich ärgern. Ich darf, alles darf ich. Ich darf Liebe zeigen und ausdrücken. Ich darf meine Gefühle liebevoll kundtun. Ich darf so sein, wie ich bin. Ja, ich darf mich ärgern, ich darf wütend sein. Alles ist gut, wie es ist. Ich darf mich freuen. Ja, ich bin sogar die Freude. Ich darf mich lieben, ich bin die Liebe. Ich darf mich zeigen, ich bin das Licht. Ich bin göttlich. Gott liebt mich so, wie ich bin, mit all meiner Wut, Zorn, Ärger, mit allem, was mich ausmacht, mit meiner Traurigkeit. Ja, ich darf traurig sein. Und ich erlaube mir, so zu sein, wie ich bin. Ich darf meine Gefühle zeigen. Ich darf die Gefühle durchleben und fließen lassen, so wie sie kommen. So können sie auch ganz leicht wieder gehen. Ich nehme mich an, so wie ich bin. Ich nehme den Ärger, die Wut an, so wie sie sind. Sie dürfen sein. Es gehört zu mir. Ich bin Mensch. Hier auf Mutter Erde. Ich darf sein. Mit all meinen Emotionen. Mit all meinen Schwächen und Stärken. Ich bin gewünscht, so wie ich bin. Gott liebt mich mit all meinen Emotionen, mit all meinen Stärken und Schwächen. All meine Fehler, die ich meinte gemacht zu haben, sind Erfahrungen. Ich habe daraus gelernt. Ich bin gut, so wie ich bin. Ich nehme mich an mit allem, was mich ausmacht, mit meinen Stärken und Schwächen, mit meinen Fehlern und Erfahrungen, mit meiner Wut, mit meiner Freude. Ich nehme mich genauso an, wie ich jetzt bin. Ich bin großartig. Ich bin einzigartig. Ich bin gewünscht, so wie ich bin. Ich bin Meisterin, ich bin Meister. Ich bin Schöpfer, ich bin Schöpferin. Ich bin Gott, ich bin Göttin. Alles ist in mir. Ich bin eins mit allem, was ist. Ich bin eins mit den unangenehmen Gefühlen und mit den angenehmen. Ich bin eins mit positiv und negativ, wie Sonne und Mond, Dunkel und Licht. Ich nehme meine Dunkelheit an. Ja, auch in mir darf es dunkel sein. In mir ist auch Licht, Licht und Dunkel. Ich bin gut so, wie ich bin. Ich bin großartig, ich bin einzigartig. Meine Gaben sind gewünscht. Mein Licht ist gewünscht. Ich lasse jetzt mein inneres Licht, das aus allumfassender, bedingungsloser Liebe besteht, nach außen strahlen. Ich zeige mich genauso, wie ich bin. Ich bin vollkommen.
Es braucht nicht mehr und noch mehr. Ich bin genau gut und richtig, so wie ich jetzt bin. So bin ich gut. Ich bin gut. Ich liebe mich. Ich liebe meine Schwächen und Stärken. Ich liebe meine unangenehmen und angenehmen Gefühle. Ich liebe meine Fehler und Erfahrungen. Denn alles hat es seinen Sinn. Gott liebt mich vollkommen, wie ich bin, wie ich war und wie ich sein werde. Ich bin genau so, wie ich jetzt bin, gut und richtig. Ich habe es mir verdient, in der Fülle zu leben. Ich habe es mir verdient, gesund zu sein. Gesundheit ist meines. Ich bin gesund. Ich bin wunderbar. Ich bin bereits vollkommen. Es braucht nicht noch mehr und mehr. Nein. Ich bin jetzt vollkommen, ich bin jetzt gut, so wie ich bin einzigartig, ich bin großartig. Ich lebe in Fülle, ich bin die Fülle, ich bin die Liebe. Ich richte mich jetzt auf. Ich bin jetzt bereit, mein Licht zu zeigen. Ich bin jetzt bereit, mich anzunehmen mit allem, was ich bin, mit allem. Alles ist gut, alles in mir ist erwünscht und gut, alles darf ich leben. Ich lebe mich so, wie ich bin. Ich bin schön, ich bin einzigartig, ich bin großartig, ich bin wunderbar. Ich habe einzigartige Gaben, die ich lebe. Diese Gaben, wenn ich sie lebe, bringen mir Fülle und Erfüllung. Ich bin die Freude. Ich bin die Liebe. Ich bin erwacht. Ich bin erleuchtet. Ich bin geliebt. Und ich bin verbunden mit der göttlichen Liebe, die durch mich fließt. Ich spüre mich vollkommen. Ich liebe mich, so wie ich bin. Mein Körper ist gut, so wie er ist. Ich habe mir den Körper vor dieser Inkarnation ausgesucht und so bin ich jetzt bereit, meinen Körper anzunehmen, so wie er jetzt ist. Ich bin mein bester Freund, meine beste Freundin, ich bin meine beste Mutter, mein bester Vater, ich bin mein bester Partner, meine beste Partnerin. Ich bin Ich wünsche dir alles Liebe, geliebte Seele hier auf Mutter Erde. Schön, dass es dich gibt. Wenn du mehr möchtest, komm gerne auf meinen Newsletter, besuche auch meine Online-Akademie. Bis zum nächsten Mal. Alles Liebe, deine Sissi Göttlin.